Hi ihr Lieben da draußen, an den Monitoren, an den Handys. Jo, ich hab hier was ganz Witziges. Also Witziges ist das bestimmt nicht, aber ich werd das so witzig rüberbringen, weil ich kann das gar nicht anders. Muss ich eben mal gucken, von wem das ist. Hab ich mir das nicht aufgeschrieben? Doch, hab ich aufgeschrieben. Nee, Quasor. Ja, nee Quasor. Hat sich das gewünscht. Feuerfrei von Rammstein. Ich sag immer Rammstein, aber Rammstein-Header-Diome mit zwei M's, ne? Und dann wüt' ich immer. Oh, ich lach' mir jetzt schon kugelig. Das wird so witzig werden. Oh nie, oh nie, oh nie. Naja. Gut, gut. Der Tadel wird, der Schmerzen kennt, vom Feuer, das die Haut verbrennt. Ich werf ein Licht in mein Gesicht. Mein heißer Schrei. Feuerfrei. Bang, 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 geadelt ist, wer Schmerzen kennt, vom Feuer, das in Lust verbrennt. Feuerfrei. Ein Funkenstoß in ihren Schoß. Ein heißer Schrei. Feuerfrei. Bäng, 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 bäng Gefährlich ist, wer Schmerzen kennt, vom Feuer, das den Geister brennt. Bang, bang, gefährlich, dass du ihr brannte Kind mit Feuer, das vom Leben trennt. Ein heißer Schrei, feuerfrei. Dein Glück ist nicht mein Glück, ist mein Unglück. Dein Glück, na komm schon, dein Glück ist nicht mein Glück, ist mein Unglück. Bang, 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 Feuer frei. Bang, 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 Feuer frei. Bang, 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 Feuer frei. Bang, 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 yo. Das war lustig, ne? Oh man, oh man, oh man, naja, ich hab's gemacht, was soll's. Tschüss. Hahaha.